Dritter Tag Nordweig. Ich habe eigentlich gar nicht vor, viel zu vloggen heute. Ich mache trotzdem mal eine Anmoderation, falls es doch einen Vlog gibt. Die hirische Lady guckt auf die stürmische See. Das Wetter ist eigentlich nicht so schlecht, aber es ist ganz schön frisch geworden. Bestimmt 5 Grad kälter wie gestern. Mal schauen, was ich heute so zusammengefilmt kriege, ob das einen Vlog gibt oder nicht. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Und da sind wir in Katweig. Wie gesagt, wir waren ja eben noch Kaffee trinken im Nordweig am Strand. Dann kam der erste Schauer. Und ich denke mal, mit den Schauern müssen wir heute einfach leben. Und da haben wir uns gesagt, wir fahren mit dem Auto nach Katweig. Da können wir dann auch mal so ein bisschen in die Stadt gehen. Und hier gibt es aber auch ein bisschen was. Wir sehen uns erst mal hier am Boulevard. Und hier gibt es auch ein bisschen was zu sehen. Und ich gucke mal. Ich gehe mal hier auf die Aussichtsplattform. Und dann drehe ich mich mal. Hier sieht es auch ganz schön aus. Wie gesagt, die Holländer haben es schon gut mit dem Meer. Und ich drehe mich mal. Hier, schaut mal. Das sieht doch gar nicht mal so schlecht aus. Oder? Ja, wirklich gut. Und wir haben jetzt vor, wir laufen jetzt hier am Boulevard entlang. So in die Richtung. Und dann gehen wir mal in die Stadt. Da gibt es so einen Prinzenkracht, Prinzenhafen. Und da werde ich euch ein paar schöne Impressionen mitbringen. Und dann gibt es vielleicht doch noch einen kleinen Vlog heute. Oder? Ja. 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 Am Ende haben wir einen Shopping-Stream gefunden. So, dann folgen wir mal die irischen Lady bei ihrer weltbesten Disziplin. Aber ich glaube, der Frank ist in kein Gefahr, weil es ist nicht so weltbewegend hier. So, we follow her shopping. You never know, she always finds something. Sie findet immer was, die Irin. So, I don't mind featherwings, nor diamond rings. But that's not how you get to me, no. We could sit in the shade, talk too late, and then we'll see. We can go for walks, throw down the city park. And maybe, just maybe. Sweet delivery is never guaranteed. No matter the place or time. I like what you're whispering, and really listening. Not too much fuss, so keep it easy. We could sit in the shade, talk too late, and then we'll see. We can go for walks, stroll down the city park. And maybe, just maybe. Take my hand, come on, let's go. Oh, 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 oh. Don't put on a shock, let's just sit in the shade. And talk too late, we can go for walks, stroll down the city park. And maybe, just maybe. We could sit in the shade. And maybe, just maybe. We could go for walks, stroll down the city park. And maybe, just maybe. And maybe, just maybe. Wow, Leute. So, we have eaten. And I don't know if you understand me. It's really stormy. I'm going to turn it over here. I'll show you the waves. Wow. And we've just found a small gap where it doesn't rain. And the Irish lady. Is freezing. Is freezing. Wir gehen jetzt noch ein bisschen am Strand spazieren. Und dann werden wir Richtung Nordweig tigern. Ich würde mal sagen, das war's für den Cadwick Vlog. Oder den Tag, wo wir nach Cadwick gefahren sind. Wenn's gefallen hat, wie immer, liken, abonnieren, kommentieren. Und ich liebe das Meer hier, Leute. Ah, das ist einfach wunderbar. Einfach toll. Leider konnte ich heute die Drohne nicht fliegen lassen. Ah, das ist ein bisschen zu viel Wind. Am ersten Tag hat's ja funktioniert. Aber auch schon recht windig. Aber hat leider nicht funktioniert. Also wie gesagt, wir sehen uns bald wieder auf meinem Kanal. Macht's gut. Haut rein. Und? Tschüss. Und? Tschüss. And compressed euer02 coast actual. Ja, jetzt равно etwas mehr im Wettbe siempre. です. Und zwar in diesem Jahr.